Nach dem Bad, wo wir da genossen haben, sind wir endlich wieder da. Wir wollen mal schauen, sehen alle sehr müde aus. Ja. Wir haben fast die ganze Nacht müssen durchschwimmen. Jetzt sind wir da, geniessen als tolle Kampftruppe, also Brothers in Arms mäßig, unseren Sonnenaufgang. Schön. Okay. Und jetzt heißt es wieder zurückschwimmen. Das ist übrigens meine Insel. Ich nenne sie Exitussia. In meinen Wunschträumen hat es jetzt da so Sirenen, die Exitussis. Und ja, wenn es mal langweilig ist und wenn ich ein bisschen Nähe brauche, gehe ich auf die Insel. Sie lassen mir dann die Heime, weil es gibt da keine Männer. Ich weiß zwar nicht, ob sie es gerne hat und ja, whatevers. Wir schwimmen mal zurück. Und zwar mit 4 Meilen pro Stunde. Ja, es sind alle etwa gleich schnell jetzt, das ist noch geil. Er ist auch mit Abstand der schnellste und beste Schwimmer. Mit ganz zwei oder drei Punkten. Ja, jetzt ist er gerade aufgestiegen. Jupp. Wir sehen uns nachher wieder. He? Ich muss noch fertig erkunden. Sorry, dass ich eure Zeit waste mit dem. Aber es gehört halt zum Spiel erkunden. Vielleicht finden wir mal eine geile Waffe. Ich hoffe eigentlich drauf. Ist er eigentlich der Einzige, der die neue Waffe hat? Tatsächlich. Ja, als Nächstes muss ich die Heim Waffen machen. Du. Die sind schon richtig schnell im Schwimmen. Jo. Bis gerade. Ja. Ich wollte noch sagen, also auf dieser Insel ist auch nichts. Ich bin von da an, bin ich übergeschwommen, hab geschaut, bin da. Jetzt gehe ich da rüber, laufe geschwind so ein bisschen da umeinander. Und dann gehe ich da an der Küste entlang, bis ganz runter. Und dann schaue ich noch die zwei Inseln an. Wenn nichts Spannendes kommt, sehen wir uns das nächste Mal da wieder. Und wenn etwas Spannendes kommt, zeige ich das natürlich. Bis grad. Ich weiss gar nicht, haben wir schon mal Regen gesehen in diesem Spiel? Und vor allem ist es roter Regen. Ich habe noch gedacht, ich sage das mal. Aber ich bin wieder back in the jungle. Habe da ein Hive Village entdeckt beim Rumlaufen. Jetzt werde ich gleich zuerst da vorbeigehen, dass ich kann zu essen kaufen kann. Und dann an der Küste entlang. So mache ich's. So nicht anders! Beste Brücke ever. Es schwimmen einfach alle nebendran vorbei. Super, hä? Wie doof ist das? Ich habe wieder einiges an Zeug gekauft. Robotikkomponenten, Bücher, ein einziges Ancient habe ich gefunden. Rice Wheat, dass ich endlich mal Reisfelder anlegen kann. Electrical habe ich schon gesagt. Rohes Fleisch, weil jetzt muss ich mal ein Camp machen. Bier dasselbe. Sehr viele Bücher und rohes Fleisch. Das wird wahrscheinlich gerade alles fertig gegessen. Aber ich muss wegrennen, ich kann dort drinnen kein Campingfeuer bauen. Das heisst, ich renne jetzt einfach da an die Küste her. Machen wir ein Feuer und tun wir schön knuspriges Fleisch grillen. So sieht der Plan aus. Haha! Ich konnte eins können schlachten und wir haben jetzt genug zu essen für alle. Vorher habe ich gedacht, es wird fast ein bisschen knapp da. Aber so lange das sehr gut. So, nimm du die zweimal. Wahrscheinlich wird es gerade gegessen. Yep. Jetzt, wer hat es bei euch? Gut. Ah, jetzt hört man den Regen noch mehr. Dann kochen. Die sind nämlich hure mühsam, die rennen immer davon. Schau, da kommt noch mal eins. Mal schauen. Das habe ich vorher mit Mixtus schon angeschlagen. Das sollte eigentlich möglich sein, ohne Probleme zum auch killen. Und schon rennt es wieder davon. Los, packt's! Ja, sieht gut aus. Bam! Der Angel hat noch mein anderes Fleisch. He? Ah nein. Komm daher. Sephiroth hat das andere Fleisch. So, ich werde mich da verpflegen. Am Lagerfeuer ein bisschen aufwärmen. Wir sind übrigens jetzt gerade da. So im Wasser raus. Da sehe ich noch mehr Essen. Nein, die sind heftig. Ja, wir sehen uns sonst nachher wieder, wenn ich da wirklich gegessen habe, satt bin, gesund, kräftig und überhaupt. He? Bis dann. Gott, bin ich verschrocken. Sehe ich auf einmal so einen Typ da. Aber es ist vom Western Hive. Und da habe ich gedacht, ja, ich bin so verschrocken. Aber es ist alles okay, es ist alles Western Hive. Ich frage mich einfach, was die da machen. Und wieso dass das nicht funktioniert zum Fleisch kochen. Ich kann nur 5 können machen irgendwie. Probier du mal. Ah, bei ihm geht's wieder. Strange. Schnapp dir mal das Fleisch da zum Essen. Du kannst das auch gerade haben, dann bist du nämlich fertig. Genesis ist sehr dringend. So. Schau nicht so creepy, bitte. Kannst du nicht einfach... Doch, kannst du. Wie sieht's bei dir aus? Jetzt sind... Ja. Alle ungefähr ein bisschen voll gegessen. Macht mir schon ein bisschen Angst, der Typ. Aber ich glaub nicht, dass etwas wird passieren, ausser ich tue falsch klicken. Hey, nein, was soll das? Der kocht einfach für mich mein Fleisch. Finde ich nicht so toll, ehrlich gesagt. Also solange ich es snacken kann, ist ja gut, aber was soll das? Kommt einfach da hin und macht da Zeug. Ja, dann kochen wir mal. Was zur Hölle? Aber weißt du, ich hätte nicht dürfen dort bei ihnen in der Stadt das Campingfeuer machen. Jetzt müssen sie extra alle da hinkommen und schauen, wie toll das Feuer aussieht. Hure Neandertaler, ey. Ist doch nicht normal. Kackboons. Ehrlich. Schau's an! Jetzt sind sie das Feuer anschauen. Oh, schau mal, oh, schön warm. Ich geh wieder heim. Fucking Idiots. Was zur Hölle ist da los? Da vorne dreht es wahrscheinlich wieder um und kommen nochmal schauen. Ai, ai, ai. So, nochmal ein Hive Village gefunden, und zwar da unten. Und ich kann mir jetzt nicht entscheiden, ob das dort oben die beste Brücke ist oder das da. Ich kann mich echt nicht entscheiden. Genies. Ich habe eigentlich nichts mehr gefunden, ausser halt ein neues Biom. Ich muss sagen, mir gefällt's noch. Zum Bauen wär's aber ein bisschen uneben. Also so eine richtige Stadt bringt man, glaub ich, nicht daher. Wir können's zwar mal testen. Ah ja, genau, jetzt mit den neuen Foundations würd's theoretisch ziemlich sicher mit recht vielen Gebäuden gehen. Ja. Wäre also eine Möglichkeit, dass wir da unsere Basis errichten. Wieso nicht? Aber als erstes will ich entweder wirklich grad direkt in Nebel eine Basis machen oder halt da unten, wo immer Terror ist, mit den Dust Bandits, wirklich mit denen einen Krieg anfangen. Weil bis ich mit dem Holy Empire irgendwie kann wirklich befeindet sein, geht das noch ewigs. Ewigs und 3 Tage. Jetzt laufe ich einfach mal noch da unten durch. Mal schauen, ob ich da noch etwas finde. Vielleicht so... Ja, zwar nein, da bin ich auch schon gewesen, hä? Also gehen wir mal da noch rauf. Dann da rüber. Da unten noch rumschauen. Und dann wären wir wieder da, wo wir eigentlich schon mal angefangen haben. Von da stammt, glaub ich, der Angeal. Da habe ich den, glaube ich, aufgabelt. Wenn ich mich nicht täusche. Aber da ist echt schön. So der Wald und so. Das wird dann auch noch ein bisschen grösser. Wow, und auf das freue ich mich mega. Also ein Sumpf. Da kommt wahrscheinlich Gebirge. Was ist echt das? Wüste oder Sumpf? Ja. Ich habe letztens wieder den Musiker auf YouTube habe ich ein Video geschaut, der hat gerade das Lied komponiert zum Teergebiet. Das wird wahrscheinlich das sein. Und schau mal das an. Sind das Knochen, nehme ich an? Wie geil. Knochen oder Gleis? Ah, es wird wahrscheinlich schon mechanisch sein. Oh, es wird eindeutig noch einiges Tolles geben. Ein See. Und da unten gibt es irgendwo einen Vulkan. Schau das mal. Mega der Irrgarten. Mal, ich bin gespannt, wie sich das alles entwickelt da. Es könnte ein bisschen mehr Leben haben. Es ist schon noch sehr leer. Ein bisschen mehr Tierunterschied. Nochmal ein Hive Village. Okay, ja, jetzt können wir rüber, weil wenn wir bis da rauf entdecken, dann wird es da auch nichts mehr geben. 1, 2, 3, 4, 5, 6 Hive Villages. Cool. Da wäre noch ein Gebiet für ein schönes Städtchen. Ich würde mir einfach auch können wünschen, dass man irgendwie einen Job aufräumen könnte haben. Dass da zum Beispiel Baum, der wird geschlagen, das wird aufgeräumt, dass man oder aufschütten, sodass man ein bisschen kann die Gruben minimieren. Ist das Eisen? Tatsächlich, es sieht so anders aus da. Ja, ich glaube aber, abgesehen von der schönen Farbe, gibt's da nicht zu viel zu entdecken. Vor allem haben sie sich auf das Gebiet konzentriert, kommt's mir so vor. Also vor allem die Hälfte ist recht gut schon gemacht. Sie haben zwar eine grosse Karte schon gegeben, aber bis auf ein paar random Begegnungen mit ein bisschen Fogman und das Hive, okay, das ist auch noch etwas, da gibt's viele Big Things. Es gibt ein geiles Gebiet mit den violetten Blättern, das Grüne. Das gibt's schon, aber es ist noch nicht so komplett wie da, wo man verschiedene Minen trifft. Da so ein unbekannter Turm, das Band dazu gegen Sklaventreiber und gegen die hungrigen Banditen kämpfen, so ein bisschen alles miteinander. Und dann halt das Holy Empire, wo so da ihr Reich hat. Ja. Ist durchdachter die Seite. Man sieht's auch von der Hauptstadt her, oder? Da hat's nichts so. Ist auch okay, ist total okay. Aber ich find, dann soll's da ein bisschen mehr Wildlife geben, so irgendwie... Keine Ahnung, dass da zwischen denen irgendwelche Haifische rumschwimmen oder Krokodile, die einem an Land noch verfolgen. Irgendwelche Schildkröten, pff, was weiß ich. Hat hure viel Potenzial. Man kann so viel mehr daraus machen. Und auf das freue ich mich. Sie sind wirklich auch dran. Also, ja. Meld mich wieder ab, hä? Ein bisschen gelabert. Ist ja fast schon langweilig geworden, da nur rumlaufen. Aber ganz ehrlich, Leute, dann bin ich froh, dann haben wir es hinter uns. Also, es ist ja nicht schlimm gewesen, es ist wirklich geil gewesen, da ein bisschen schwimmen und alles. Aber dann haben wir es hinter uns und es bleibt nur noch eins Grosses. Das ist der Nebel erforschen. Ich bin ziemlich sicher, dass es dort noch mal etwas, dass irgendetwas wird dort noch drinnen sein. Vielleicht ist es auch nur so wie da, aber irgendetwas muss da noch sein. Ich weiss es. Man erkennt einfach gar nicht, da sind wir ja gewesen. Ja, ich melde mich ab für den Moment. Läuft da noch alles ab. Falls noch etwas Spannendes kommt, werde ich es zeigen. Jo. Und sonst tue ich mich dann nachher nur noch verabschieden an einem schönen Ort. Ah, übrigens. Ich glaube, ich habe für den Moment genug Bücher. Hä? Wo sind die Guten eigentlich? Ich habe irgendwo noch ganz gute, aber da. Ancient. Ah. So, das sind zwei von der Saustarken. Outpost. Aha! Aha! Das ist das Teil, das ich für 25.000 gekauft habe. Sofort erforschen. Jetzt mal schauen. Bücher, Electronical, Ancient Sign Book, Heavy Generator. Ja, den brauche ich im Moment nicht. Hemp Farming auch nicht. Jetzt wird es dunkel. Du. Jetzt wird es saudunkel. Aber sogar im Dunkeln sieht das Gebiet geil aus. So, bleiben dicht zusammen. Robotics. Das sind eben nur First Aid Kits für die Roboter. Die sind zwar hure teuer zum Verkaufen, aber im Moment, nein. Will ich den? Wäre noch etwas. Aber ich glaube, ich mache dann einfach Tech Level 4. Ich werde das einfach das nächste Mal erforschen und werde dann das nächste Mal sehen, was das alles beinhaltet an neuen Erforschungen und so. Es ist schon geil da, es gefällt mir schön noch. Aber eben, da könnte es auch Sachen geben. Oh, schau das an! Das ist ja cool. Da könnte es Hinterhalt geben und so. Ach, ich weiss doch auch nicht. Ist das Licht? Oder ist der Fels einfach so hell? Oh, schau das an. Wie schön. Da könnte man wunderbar ein kleines Städtchen errichten. Oder? Schon, gell? Ja. Ich weiss, ich weiss. Okay. Also, bis nachher, falls noch etwas kommt. Ich habe mich dazu entschlossen, wir machen jetzt noch etwas. Habe einfach euch das Gebiet hier zeigen. Ich habe mir zuerst überlegt, da könnte man eigentlich eine Stadt aufbauen. Ich würde sie Cosmo Canyon nennen, so schön. Genau, und jetzt passiert's schon. Darum eben nicht. Weil man immer die ganze Zeit mit der Kamera in den Bergen innen ist und ja, ich überlege mir so, es wäre eben wirklich geil. Cosmo Canyon ist auch aus Final Fantasy VII, genauso wie Midgar. Und erstens mal Canyon würde passen. Die Umgebung ist zwar noch ein bisschen zu grün und halt eben, es sind drei Strassen, wenn dann die Karte frei ist und von überall her die Leute durchkommen, dann könnte ich da immer die Banditen abfangen und zusammenschlägeln. Das wäre noch lukrativ. Oder halt da. Ja. Eben, weil wir die Episode nur entdeckt und rumgelaufen sind, entdeckt haben und rumgelaufen sind, habe ich mich dazu entschlossen, wir gehen jetzt noch den Tower anschauen. Ich weiss schon ungefähr, was es ist, wenn es das ist, was ich meine. Ich habe ganz am Anfang, wo ich eigentlich herausgefunden habe, dass das Update gekommen ist, ist so ein Typ dort gewesen. Und ich glaube, es ist der Tower, den ich meine. Wir werden es grad sehen, wenn ich dort bin. Black Dragon Genie. Er hat ein verdammt schönes Hütli an. Kleider würden mir also auch noch gefallen. Mal neue Kleider für den Exitus. Ich glaub, der kill ich. Und sein Hut auch. Oh! Mal schauen. Oh fuck, ist der schnell. Sein Schwert gefällt mir. Oh, sein Schwert gefällt mir. Schön silbriges. Ja, aber wir sind zu viel. Du kannst nichts machen. Es tut mir sorry. Yep. Du wirst gelootet. Katana. Metal Plate. 1,2 Stealth. Oh, Exitus zieht sich um. Ich gebe ihm da die Hose zurück. Cool. Willst du dir den Hut nehmen? Nein. Nein. Komischer Metallhut. Und er nimmt sich noch das Katana, würde ich sagen. Plus 3. Ja, es ist auch nicht sehr gut. Ninja Blade. Cutting Damage. Yeah. Komm, es sieht schön weiß aus schon. Ich nehme es mal wegen dem Aussehen. Hä? Oh! Holy Nations Outlaws. Hey Junge, du hast schöne Schwerter da. Aber das sind auch. Ah nein, das sind Mercenaries. Ah, fuck it. Na, jetzt kommen wir wahrscheinlich voll die Schlägerei über mit denen da unten. Nicht? Ja, der Fall. Das war ein heftiger Schlag oder Hit gewesen, oder Schnitt oder was auch immer. Gegen den habe ich mal am Anfang noch gekämpft, das weiss ich nicht, Barthog 2. Hat mich voll zusammengeschlagen. Aber jetzt bin ich mit Freunden wieder da. Holy. Der wehrt sich übelst krass, hey. Ah, er ist nur noch am Blocken, oder was ist da los? Wow. Okay. Ja, meins ist schon besser. Ich nehme es mir jetzt mal weg, dass er sich nicht gerade wieder kann wehren kann. Das nehmen wir auch weg. Oh! Verdammt viel Wert. Rest ist meh. Tagelmust. Aha, fuck, ich bin in disguise. Ich bin getarnt als einer von denen. Ist das gut, echt? Ich weiß es nicht. Ich weiß es wirklich nicht. Ob das gut ist. Wir lassen es jetzt mal so. Oh nein. Angeal. Oh nein, Sephiroth. Also, schaut, ich tue mich jetzt gleich verabschieden. Wir tun das nächste Mal den Turm erkunden. Wir haben jetzt noch ein bisschen Schlägereien gehabt und so. Das ist auch nicht schlecht, oder? Wir sehen uns das nächste Mal wieder mit Kenji. Ich muss unbedingt die Leute auskurieren. Ciao, ciao. Ah, praktisch. Da ist eine Bar aufgegangen. Das letzte Mal, als ich da war. Also, das vorletzte Mal war sie ja noch da oben gewesen. Das letzte Mal war erst ein Haus da gewesen und jetzt ist sie offen. Jetzt können wir da gerade entspannen und uns ausruhen. He? Also, definitiv. Bis zum nächsten Mal. Ciao, ciao.